Ich vermisse dich auch. Ansteckend. Es ist einfach nur ansteckend, so krank zu sein! Ansteckend. Wie meine Schwester Angela. Aber so haben meine Eltern sie gezüchtet. Oh mein Gott, oh mein Gott, ich habe es so toll! Schlampe! Um, I want to be an, uh, a famous Regisseur. Yeah. Ja. Ja. Ja.